Ich freue mich aufs Meer. Auf die grosse Wohnung, die wir haben. Auf eine Verlängerung vom Sommer. Ich freue mich aufs feine Essen. Auf das feine Essen. Zu viel Essen. Ich freue mich aufs Essen. Ich freue mich auf den Teenie-Gottesdienst. Auf unseren geheizten Pool. Ich freue mich auf die Bar in der Jugendlounge. Ich freue mich aufs Schnacheln. Ich freue mich auf angeregte Diskussionen. Auf die Sonnenuntergänge zu halten. Auf das Liedersingen mit ganz vielen Leuten, die auch Gottlieb haben. Ich freue mich auf all die coolen Sportangebote. Fussball, Tennis, Volleyball. Ich freue mich auf das bequeme Bett. Auf jeden Tag Pommes essen. Ich freue mich auf alle. Ich freue mich auf alle. Ich freue mich auf alle. Ich freue mich auf alle.